Okay. Wow, 45? Nee, danke. Na, Arena. Okay, wir sind verbuggt. Was zum... Hey du, zukünftiger Schild, hier in der Arena wird's gefährlich. Okay. Mhm. Mhm. What the hell? Wollt ihr mich verarschen? Ach, scheiße, ich hätte jetzt... Ich hätte jetzt lieber Dings rausgepackt, Garados. Egal. Okay. Okay. Aua. Ja, ich möchte's gerne wechseln. Ha, Garados, hier hast du was sehr schönes. Stumpf. Gnasium. Egal件... Das haut rein. Ich bin Wasserpropa, du Falle Idiot. Was für ein Idiot. Es ist noch kein Drache. Seedracking ist Drache. Dann mache ich eben die Attacke. Zwar nicht so stark wie Eis-Zahn oder die anderen Wasser-Attacken, aber immerhin normal effektiv, ne? Ich bin Wasserpropa. Wir haben gewonnen. Yes, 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 yes. Okay, ich hoffe, ich habe was im Beutel und gar was zu heilen. Ach, egal. Oder? Ja, ich verbrauche jetzt meinen Top-Trank. Ich kaufe später sowieso so viele Hypertrinke, wie es geht, für die Top-4. Von daher macht mir das jetzt gerade nichts aus. Aber trotzdem noch einmal zur Sicherheit speichern. Ich finde die Arena nett gemacht, besser als die aus Golds über Crystal. Und doch, ich meine es sehr ernst sogar. Denn mit meinen Eis-Zahn habe ich einen klaren Vorteil gegenüber euch. Eis-Zahn. Oh yeah. Aber der Arena-Later wird bestimmt schwerer. Oh, Dragonier. Han, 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 han. Ich bin mit Eis. Oh, Alter. Streck sogar noch zurück. Perfekt. Das finde ich an die Zahn-Attacken geil. Die können entweder einfrieren, zurückschrecken. Bei Elektro-Zahn können sie paralysiert werden oder zurückschrecken. Yes. Okay. Wo muss ich hier lang? Wow. Ach so. Oh, nicht schlecht. Nein, so wollte ich nicht. Ach man. Okay. Ja. So wär's schön. Nein. Ja, genau. Nein. Fuck. So. Ähm. Ja genau. Fuck. Was ist das? What the fuck is that? Ups. Shit. Oh man. Full unfair. Wie jetzt? Ich check die Scheiße nicht. Wird der mich verarschen? Ach so. Da geht's lang. Sag das doch gleich. Mensch. Das hätte mir nicht so viel Mühe gegeben. Oh. Ich hab keinen Bock auf dich. Ich hab keinen... Boah. Ups. Falsch. Nochmal kurz speichern. Oh. Oh, what the fuck. Dreh dich um. Ich hasse. S. Okay. Biss. Mir fällt gerade auch, dass ich nichts habe um Wasser. Ich habe nichts, was gegen Wasser sehr effektiv ist. Egal. Wir haben ein Garados, ein Tornopto, ein Mogelbaum und ein Taubos. Und ein Wieser. Was aber nur meine V-M's erlernt. Wie putzig. Okay. Oh, imitatives Gesunken. Jetzt müsstest du sowas wie Ruck-Zuck-Keep können, ey. Ein Volltreffer, ja. Deine Mutter kann nicht mal am Arsch lecken, du scheiß Hurentochter, Alter. Sicher Volltreffer. Oh, diese Schmerzen, ja, hast du, du scheiß Hure, Alter. Kurzer Schnitt. Okay, ähm, ja. Lalalalalala. Scheiße, es hat nicht gepasst. Hm. Lalalalalala. Lalalalalala.